. . . . . . . . Zieh du, mein Freund und Zwetschgenröste, atme durch. In der Manege frei! Kalt ist bei dir ein Zirkus, als hätte ein Eskimo mich gefickt. Verstehst du so? Fühlt sich das hier an bei dir ein Zirkus. Manege frei! Kannst du mit deinem Pommespanzer überhaupt einen Kusselkopf? Sido, ich kann dir sagen, ich war ein guter Trapezkünstler schon in den 30er Jahren. Meine berühmte Schwebe-Nummer, der Schwebe-Paul, ist zur Legende geworden. Schwebe-Paul, was soll das sein? Eine sehr waghalsige Nummer, Manege frei! Wo ich meine treue Partnerin Ivanka verloren habe. Sie ist abgestürzt und gestorben. Und auf der Asche von der Ivanka werde ich dir, lieber Sido, den Schwebe-Paul noch einmal zeigen. Manege frei! Sido, du wirst deinen Augen nicht trauen. Der Bernhard Paul, der große Bernhard Paul, wird durch diese Manege schweben. Wie ein Albatross. Gut, Akrobatschön kann man in deinem Fall ja nicht sagen. Nein! Akroblatschön vielleicht. Also bitte! Ah! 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 Perfekt gelungen! Aus! Werner, das war die Nummer? Das war das, was du dir überlegt hast? Weißt du, was du bist? Du bist ein Bewegungslegastheniker. Das ist gar nix. Das reicht nicht fürs Storgeschäft. Verstehst du, mein Freund? Geh. Weißt du was, du Sautrottl? Nimm das Seil und häng dich auf. Ein ungleiches Paar, Sido und Bernhard Paul.